Hallo, ich bin der Elias Dörr und ich zeige euch heute, wie wir die Lunasol beim Patienten einsetzen. Hierbei ist es wichtig, die Schienen einzeln einzuprobieren. Nicht auseinanderbauen, aber jeden Kiefer einzeln. Durch die Stegverbinder in der Schiene haben wir nämlich Abzugskräfte gegengleich in den Kiefern. Also muss hier der Halt strammer sein als bei herkömmlichen Aufbissschienen oder bei unserer Lunasol Duo. Daher wird die Schiene bei uns auch mit einer stärkeren Abzugskraft endkontrolliert. Dementsprechend muss man genau darauf achten, dass die Patienten die Schiene auch wieder gut ausgliedern können. In dem Fall probieren wir jetzt erstmal den Unterkiefer ein. Hierbei setzen wir die Schiene ein. Bitte nicht zubeißen. Genau. Wenn die Schiene leicht einschnappt, ist es ein gutes Zeichen. Das bedeutet, dass sie gerade im molaren Bereich einen guten Sitz hat. Trotzdem sollte dieser natürlich nicht zu fest sein. Zum Ausgliedern am besten mit dem Finger leicht unter die Schiene kommen und sie an dem hochstehenden Flügel rausholen. Da der Unterkiefer gut passt, probieren wir jetzt den Oberkiefer ein. Auch der Oberkiefer schnappt ein. Das ist ein gutes Zeichen für den Halt. Im Oberkiefer kann man zum Rausnehmen entweder hier am Häkchen ziehen oder nach hier hinten gehen. Wenn die Patienten eine gewisse Übung drin haben, machen sie es auch oft so, dass sie die Schiene an der einen Seite im Oberkiefer oder im Unterkiefer fixieren und dann durch Mundöffnung das Ausgliedern bewirken. Um beide gleichzeitig zu kontrollieren, wird die Schiene auch nochmal in einem eingesetzt, um final zu überprüfen, ob der Halt in Ordnung ist. Dafür wird die Schiene eingesetzt und der Patient soll bei leicht vorgeschobenem Unterkiefer zubeißen. Genau, das kann schon bewirken, dass die Schiene einschnappt. Wie ist es von der Passung her? Gut. Sehr gut. Jetzt kann man die Patientin bitten, ganz leicht den Mund zu öffnen, um ein frühzeitiges Heraushebeln durch die Stege zu lokalisieren und zu schauen, ob irgendwo die Schiene zu locker sitzt. Dann kann man den Mund wieder schließen. Und gerne kann man auch eine Weile eine Eingewöhnungszeit in der Praxis haben, um herauszufinden, ob vielleicht schon direkt Schmerzen aufkommen. Gerade jetzt, wenn die Schiene gut sitzt und die Patientin noch nicht dran gewöhnt ist, kann man schon mal der Patientin eine kurze Weile geben, um herauszufinden, ob irgendwo Schmerzen auftreten, Druckgefühl entsteht oder ein Ungleichgewicht auf beiden Seiten ist. Zum Ausgliedern kann man hier mit dem Finger unter den Steg im Unterkiefer gehen und ihn mit dem Finger raushebeln. Alternativ, wenn der Halt sehr stramm ist, kann man den Finger drunter schieben und die Patientin den Mund öffnen lassen. Das sorgt oft auch direkt für ein Ausgliedern. Im Oberkiefer auch wieder, wie gehabt, am Haken. Im Anschluss kann man das Ein- und Ausgliedern dann auch mit der Patientin üben, dass sie das selber hinbekommt. Dann klappt das sehr gut. Sollten Passungsprobleme auftreten, kann man entweder selber versuchen, die Schiene zu entlasten, indem man innen ein bisschen wegschleift. Alternativ, wenn das gar nicht funktioniert mit der Passung, gerne uns den jeweiligen Kiefer als Abdruck oder Scan zukommen lassen. Wir passen die Schiene dann für Sie an.